Ein 82 Kilo schwerer Bullmastiff wurde online kostenlos angeboten. In der Anzeige stand: Können ihn nicht behalten, zu groß, zu anhänglich, nimmt die ganze Couch ein, setzt sich auf dich, wenn du ihn lässt. Seid gewarnt. 14 Leute haben geschrieben, 13 haben nie wieder geantwortet, nachdem sie sein Foto gesehen haben. Dann ist eine 24-jährige Frau namens Lena 4 Stunden gefahren, um ihn abzuholen. Und innerhalb von 6 Monaten hat dieser Hund nicht nur ihre Möbel übernommen, er hat alles übernommen. Lena Brandt war 24, frisch raus aus einer Beziehung, die 5 Jahre gedauert und in 5 Minuten per WhatsApp-Nachricht geendet hatte. Sie hatte einen festen Job als Tierarzthelferin, eine kleine Einzimmerwohnung mit dünnen Wänden und eine Stille, die ihr von Raum zu Raum folgte, wie etwas Lebendiges. Sie war nicht depressiv, zumindest hat sie sich das jeden Morgen eingeredet, während sie allein Müsli an einem Tisch gegessen hat, der für 2 gemacht war. Sie brauchte keine Rettung, sie brauchte einfach nur etwas, das nicht geht. Sie hat Turbo auf einer Tiervermittlungsseite gefunden, um 23:47 Uhr an einem Dienstagabend. Die Anzeige hatte ein Foto, leicht verschwommen, das aussah wie ein kleiner Bär auf einem Küchenboden. In der Beschreibung stand: Bullmastiff Rüde, 3 Jahre alt, 82 Kilo, stubenrein, menschenfreundlich. Vorbesitzerin ist in eine kleine Wohnung gezogen, Hund hat nicht reingepasst. Wortwörtlich. Lena hat am nächsten Morgen angerufen. Die Frau am Telefon hat gelacht und gesagt: Schätzchen, bist du sicher? Er denkt, er ist ein Schoßhund, ist er aber nicht. Lena ist trotzdem 4 Stunden gefahren. Als Turbo Lena zum ersten Mal gesehen hat, ist er rübergelaufen, hat sich direkt auf ihre Füße gesetzt und seinen gesamten 82 Kilo Körper gegen ihre Beine gelehnt, wie eine pelzige Abrissbirne. Sie wäre fast umgefallen. Die Vorbesitzerin hat ihr 2 Säcke Trockenfutter übergeben, eine Leine, die aussah wie ein Abschleppseil und eine Warnung: Er wird in deinem Bett schlafen, du wirst ihn nicht aufhalten. Ich empfehle dir, ein größeres Bett zu kaufen. Sie hat nicht gescherzt. Die ersten 72 Stunden waren ein kontrolliertes Chaos. Turbo ist durch die Haustür gelaufen und hat sofort eine Stehlampe mit seinem Schwanz umgehauen. Er ist auf die Fernbedienung getreten und hat irgendwie 3 Filme auf Abruf bestellt. Er hat aus der Toilette getrunken und dann Wasser quer über den Badezimmerspiegel genießt. Er hat sich auf die Couch gesetzt und die Couch hat ein Geräusch gemacht, das sie noch nie gemacht hat. Ein tiefes, hölzernes Stöhnen, als ob der Rahmen seine gesamte Existenz infrage stellt. In der ersten Nacht hat Lena ihm ein Bett auf dem Boden gemacht. Ein teures, extra großes orthopädisches Hundebett, das sie über Nacht bestellt hatte. Um 1 Uhr morgens war das Bett leer. Turbo lag in ihrem Bett, alle 82 Kilo, diagonal, und hat genau 75% einer Doppelmatratze eingenommen. Lena hatte einen 35 cm breiten Streifenbett und 0 Decke. Sie hat versucht, ihn zu schieben. Er hat ein Auge geöffnet, tief durch seine Lefzen ausgeatmet und das Auge wieder geschlossen. Verhandlung beendet. Am Ende der ersten Woche hatte Lena ihre Couch verloren, ihr Bett, ihren Lieblingssessel und die Fähigkeit, eine Mahlzeit zu essen, ohne dass 82 Kilo Hund sein Kinn auf den Tisch legten, mit einer Sabberpfütze unter seinem Kinn wie einem tropfenden Wasserhahn. Die Pfütze unter seinem Kinn hatte ungefähr die Größe eines Esstellers, bei jeder einzelnen Mahlzeit. Lena hat versucht, ein Handtuch unter sein Gesicht zu legen. Turbo hat das Handtuch gefressen. Aber Leute, hier kommt der Punkt, den euch niemand über Bullmastiffs erzählt. Hinter diesen faltigen Gesichtern und massiven Schädeln steckt ein Gehirn, das Menschen liest wie ein offenes Buch. Und Turbo hat Lena gelesen, seit sie durch diese Tür gekommen ist. 3 Wochen später hatte Lena den schlimmsten Tag ihrer Karriere. Eine Operation in der Klinik ist schiefgelaufen. Sie hat einen 9-jährigen Golden Retriever auf dem OP-Tisch verloren. Sie kam nach Hause, rutschte auf den Küchenboden und weinte. Turbo ist nicht gesprungen, er hat nicht gebellt. Er ist langsam rübergelaufen, hat alle 82 Kilo auf die kalten Fliesen neben ihr abgelegt und seinen riesigen Kopf in ihren Schoß gelegt. Dann hat er ein langes, tiefes Brummen von sich gegeben. Kein Winseln, kein Bellen. Ein Laut, der sagte: Ich gehe nirgendwo hin. Lena saß 40 Minuten auf diesem Küchenboden mit einem 82 Kilo schweren Bullmastiff an ihrer Seite. Und zum ersten Mal seit 7 Monaten fühlte sich ihre Wohnung nicht mehr leer an. Ich sehe, ihr schaut immer noch, aber ihr habt noch nicht abonniert. Also ehrlich, das tut ein bisschen weh.
Drückt auf Abo. Vertraut mir, ihr wollt sehen, was in dieser Nacht passiert ist. Ab dieser Nacht bildete sich eine Routine. Jeden Morgen um 6:08 Uhr lief Turbo zu Lenas Schlafzimmertür und nieste. Nicht bellen, niesen. Ein ganz körperliches, wandschütterndes Niesen. Das war sein Wecker. Dann kam das Pantoffelritual. Jeden Morgen schnappte sich Turbo Lenas linken Pantoffel. Nur den linken, nie den rechten. Er trug ihn in die Küche und legte ihn neben seinen Futternapf. Die Botschaft war klar: Du kriegst deinen Schuh, ich krieg mein Frühstück. Jeden Abend um 17:43 Uhr, exakt 4 Minuten bevor Lena durch die Tür kam, setzte sich Turbo vor den Eingang und wartete. Sie hat es getestet, ihren Zeitplan zufällig geändert. Hat nichts gebracht. 4 Minuten, jeden einzelnen Tag. Dann, 5 Monate nachdem sie ihn nach Hause gebracht hatte, passierte etwas um 2:17 Uhr nachts an einem Donnerstag im November. Turbo fing an zu bellen. Nicht sein übliches faules Bellen. Das hier war scharf, dringend, unaufhörlich. Lena rannte ins Wohnzimmer und fand ihn vor der Haustür stehend, jeder Muskel angespannt. Sein tiefer Brustkorb produzierte ein Grollen, das sie noch nie gehört hatte. Sie schaute durch den Türspion. Ein Mann versuchte ihre Türklinke. Langsam, vorsichtig, testend. Dann hörte der Mann Turbo. Ein einziges Bellen durch die Tür, tief genug, um das Holz im Rahmen vibrieren zu lassen. Der Mann war in Sekunden weg. Die Polizei kam 20 Minuten später. In 3 anderen Wohnungen im Gebäude war in derselben Nacht eingebrochen worden. Lenas war die einzige, die unberührt blieb. Der Beamte schaute Turbo an, der jetzt auf der Couch lag mit seiner Zunge seitlich aus dem Maul hängend, und sagte: Ja, an ihrer Tür hätte ich's auch nicht versucht. 82 Kilo Hund, den die Vorbesitzerin nicht behalten konnte, 82 Kilo, an denen 14 Menschen vorbeigeschaut haben. Der Grund, warum Lena in dieser Nacht sicher geschlafen hat und in jeder Nacht danach. Heute ist Turbo 4 Jahre alt. Er besitzt immer noch die Couch. Er klaut immer noch 75% des Bettes. Er niest jeden Morgen um 6:08 Uhr und nimmt Lenas linken Pantoffel als Geisel, bis das Frühstück serviert ist. Die Sabberpfütze unter dem Küchentisch ist ein festes Einrichtungsstück geworden, das Lena als Interior Design akzeptiert hat. Sie ist nicht mehr allein. Sie kommt nicht mehr nach Hause in Stille. Sie kommt nach Hause zu 82 Kilo Loyalität, Sabber, gestohlenen Pantoffeln und einer Liebe, die so groß ist, dass sie kaum durch die Haustür passt. Wenn ein Hund bellt oder unruhig wird, gibt es immer einen Grund. Ignoriert es nicht. Vertraut ihnen. Und wenn ihr darüber nachdenkt zu adaptieren, wisst das: Manchmal ist der Hund, den alle anderen aufgegeben haben, genau das, was ihr braucht. Denn Lena hat Turbo nicht gerettet. Turbo hat Lena gerettet. Würdet ihr einem 82 Kilo schweren Bullmastiff allein in eurer Wohnung vertrauen? Oder hättet ihr auch an dieser Anzeige vorbeigeschaut? Schreibt es mir in die Kommentare.